Musik Samstags bleibt der Himmel von morgens bis abends bedeckt, bei Werten von 7 bis 11 Grad. In der Nacht klart es etwas auf, die Temperaturen sinken ab auf bis zu 5 Grad. Am Sonntag erwarten uns bei 14 Grad mal Sonne und mal Wolken. Doch das schöne Wetter hält nicht lange. Der Montag beginnt regnerisch, im weiteren Tagesverlauf bleibt es aber wieder trocken. Dabei steigt das Thermometer auf bis zu 20 Grad. Dienstags hingegen soll es den ganzen Tag lang regnen, bei Werten von 13 bis 15 Grad.